Grüß dich zurück zu PES 2017 in der zweiten Staffel, Episode 8 dieser. Und wie schon in der letzten Episode angesprochen, wird das nun mal das Staffelfinale. Staffel 3 folgt in der Zukunft. Genau, je nachdem, wie das hier bei euch angekommen ist, ja. Wir werden mal die Zeit vorstellen. Teammanagement und Trainerbüro und diesen ganzen Rotz machen wir dann später mal, gell? Ja, wir müssen jetzt noch ein bisschen warten, wir müssen ein bisschen Geld verdienen. Wir sind ja erst in der zweiten Liga und da haben wir erst gerade mal den Anfang gemacht von diesem ganzen Quargel. Gut, weißt was? Wir lassen mal die Aufstellung so, wie sie uns die KI vorgibt. Mit Coutinho, Kesseltein, Schipper, Zanone, von unten nach oben halt. Hettich, Frani, Giorza, Soric, Legoida, Eriksen und Melikov. Genau. Hinein ins wunderschöne Irgendwas. Genau, wir tun halt wieder irgendwelche Dinge, die uns ein Spiel sagt, was wir tun sollen. Hä? Ja, genau. Sehr gut. Ha, herrlich. Ja, ich weiß, dass wir gegen SW Rätz spielen. Das wird lustig. Wir sind von Platz 2, sind wir zurückgefallen auf Platz Nummer 5. Eben durch das, ja, durch das Unentschieden gegen Hounslow. Und mal schauen, vielleicht können wir hier wieder einen Anschluss finden. Mal schauen. Naja, gut. Das ist der Tango des Danebenlaufens. Oh. Boah, das war jetzt knapp. Ich hatte schon das Schlimmste befürchtet und ja, super toll. Ach so, abseits wahrscheinlich, ne? Naja, Coutinho, du hast dich ja schön flachlegen lassen. Du kleine, geile Kamotte, du. Was hattest du grad vor, Junge? Das weiß er wahrscheinlich selber nicht. Tolle Wurscht. Naja, aber was ich dazu sagen muss, ja, keine Ahnung. So. Jetzt gehen wir das Ganze mal ein bisschen taktischer an und etwas ruhiger und gelassener. Genau. Nicht. Es wird chaotisch weitergehen, so wie in den letzten Runden. Boah! Schau, diese Kröten. Himmel, Arsch und Zwirn. Der Gedanke war ja gut, aber die Umsetzung war scheiße. Ich wollte mich eigentlich langsam nach vorspielen, aber irgendwie klappt das nicht. Hä? Ihr Beuteln. Mein Gott, na. Selbst ein Beutel Reis ist schlauer wie ich. Naja. Und zack. Das gibt's ja nicht. Irgendwie geht mir momentan der Knoten im Hirn nicht auf. Naja. Sag einmal. So. Ja. Irgendwie haut das grad nicht hin. Und das kotzt mich grad ein bisschen an. Aber weißt du wie? Danke. Schau! Himmel, Arsch und Zwirn. Jetzt steht mir der wieder im Weg. Ah, hier. Danke für die rücksichtsvolle Ballweitergabe. Und keiner da von meinen Leuten. Naja. Na kommt, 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 kommt! Du Kruzifix, du! Na endlich! Das war das gewisse Etwas, was gefehlt hat. Genau. Danke, Coutinho. Danke, Coutinho. Danke, Coutinho. Ich verbeuge mich vor dir. 1:0, 0:1, so. Oh, herrlich. Puh, es ist aber sehr eng, das Ganze, ja. Strategie, schauen wir mal, ob wir vielleicht. Nee. Ach so, wir sind auf der rechten Seite. Können wir das Ganze nicht ein bisschen Nee. Boah! Rein mit dem Jankov. Nee, das lassen wir so. Jetzt haben wir einen Jankov drinnen. Ja, das lassen wir so. Abseits, wett ma? Na, war eh klar. Na? Ja. Hier rüber. Danke. Ich mein, Coutinho und Jankov müssten ja was reißen normal. Na, schauen wir mal. Giorza. So. Danke für diese wunderschöne Einlage, mein Sohn. Wer ist das? Das müsste jetzt Jankov sein, richtig. Coutinho. Tolle Wurscht. Ah! Irgendwie klappt heute nichts, bis auf diesen einen Schuss, den mir mein Lebensretter Coutinho gegeben hat. Naja. Das Problem ist halt, ich experimentier grad etwas zu viel. Anstatt dass ich den Dingen seinen Lauf lass, weißt? So. Zack, brack. Rüber und nach vorne. Genau. Kruzifix. Es gibt kein Vor und kein Zurück. Sei mein gutes Stück des Bück. Komm. Kruzifix. Mit X, das war wohl nix. Na komm. So. Boah. Alter, ich bin froh, wenn ich das 0:1 oder das 0:1 rette, weißt? Oh, meine Handtasche. Na komm her. Ah. Himmel, Arsch und Zwirn. Entschuldigung, dass ich dir wieder mal ins Ohr rotze. Nach vor! Nee! Nein! Alter, das gibt's ja gar nicht. Sind sie zu stark, bist du zu schwach. Ja, genau. Castledine Siegenkude. Okay. Der Kunde, der siegt. Der Kunde hat immer recht. Alter, das ist ein sehr hart erkämpftes 0:1. Wenn ich so weiter tu. Ja, ich will den Anschluss jetzt nicht verlieren, weißt? Na, schnappt euch doch den Ball, ihr Trottel! Nein! Oh, Alter! Aber wie du siehst, das ist ein schnelles, wirklich schnelles, dynamisches Spiel. Gefällt mir gut. Also die letzten 2,5, 3 Minuten sind wirklich schnell und flüssig dahin. Das ist so geil. Okay, die KI lässt's aber auch zu. Die Gegner-KI meine ich. Oder auch generell deine Kollegen. So ein Scheiß. Nein. Alter, mir wächst gleich der Schimmel zwischen den Beinen. Das gibt's nicht, das gibt's einfach nicht. Boah, das war jetzt ein mühsames 0:1. Bist du deppert. Puh. Aber gewonnen ist gewonnen. Ja, Coutinho. Klar. Wie schaut's in der Tabelle aus? Wie viele Punkte sind wir denn hinten? Wir sind eh nur 3 Punkte hinten eigentlich. Platz 5. Wo war denn der Gegner jetzt? Letzter. Boah, die haben aber wirklich gut gespielt. Ja. Giorza verbessert sich ungemein. 75, 74, 73, 68. Ja gut. Was ist als Nächstes? South Wales. Interessant. Ja. Nein. Ich gebe meine Mannen nicht her. Oder zu mir aus dem Schneckenhaus. Und zwar, ich beende hiermit nun mal Staffel 2. Staffel 3 folgt, je nachdem, ob euch das zusagt oder nicht. Mal schauen. Das ist ein Spiel, das kann ich immer wieder spielen. Es ist abwechslungsreich und es macht Spaß. Genau. Kurz und schmerzlos. Da will ich nicht viel rumreden oder sonstigen Gwagel machen. Dingenskirchen. Und ja, wir sehen uns das nächste Mal wieder bei weiß ich noch nicht was allem. Wie du siehst, es ist noch ein weiter Weg. Wir sind noch nicht einmal in der ersten Division, geschweige dessen in der Champions League. Das wär mal schön, einen kompletten Durchlauf zu spielen. Und wir sehen uns das nächste Mal wieder. Bis zum nächsten Mal und baba.